Eine schöne Stadtrundfahrt mit der kleinen Fatima. Nicht, dass hier noch stehst, du Balkanscheiße. Ja, guten Morgen, Athen. Guck uns an, das sicher. Der Magnifica. Meine Damen und Herren, je vous souhaite le bienvenue ici au Pirée. Ich wünsche Ihnen willkommen hier im Piräus. Je suis votre guide pour ce matin. Ich bin Ihre Fremdenführerin für heute früh. Gestern war mein Namenstag, am 4. Dezember, die heilige Barbara. Geteilt. À droite, l'église de Saint-Nicolas. Demain, c'est la fête de Saint-Nicolas. Ce sont les préparations, vous voyez les drapeaux, hein? C'est le protecteur des marins, des navigateurs. Auf der rechten Seite sehen Sie die Kirche des heiligen Nikolaus. Morgen ist das Fest, der Namenstag des heiligen Nikolaus am 6. Dezember, der einen guten Geschmack hat. Alors ici, nous sommes dans le quartier qui s'appelle Seer. Hier sind wir im Stadtviertel von Seer. Et vous voyez, aujourd'hui, c'est le port des bateaux de plaisance, vous dites, hein? Parce qu'une fois, j'ai fait la faute de dire les bateaux de plaisir qu'est venu quelqu'un me dire, mais Barbara, vous ne pouvez pas dire ça, ça a un autre sens. Attention. Also hier dieser Hafen ist ein Yachthafen heute. Und ich habe gesagt, ich habe einen falschen Ausdruck benutzt im Französischen. Und da kam ein Gast und hat mir gesagt, das darfst du nicht, hat eine andere Bedeutung, etwas schlaue Bedeutung. Das Wort darfst du nicht. Regardez, ce bateau à droite, ce yacht, schauen Sie gegenüber auf das ist der Emir von Katar, der Besitzer. C'est le propriétaire, c'est le Emir de Qatar, hein, le propriétaire. Eh oui. Ils ont la chance d'avoir beaucoup d'argent parce qu'ils ont le pétrole. Sie haben das Glück, viel Geld zu haben, reich zu sein, weil sie das Öl haben. Sur la mer Égée, auf das Ägäische Meer. Ce Golfe Fischerhafen gewesen in der Vergangenheit, dans le passé, c'était un port C'était du soleil en ce moment, c'est la colline un peu plus claire. Da vorne rechts hinter diesem Dach, ganz hinten sehen Sie einen Hügel, der eine helle Farbe ist, wird von den Sonnenstrahlen im Augenblick beleuchtet. Das ist die Akropolis und der Parthenon. C'est le Parthenon, l'Acropole et le Parthenon. Vous voyez, et tout au fond, c'est le Mont Pentélique. Und ganz hinten ist der Pentelische Berg. C'était par là où les Athéniens prenaient le marbre pour construire le monument sur l'Acropole. Fond la nouvelle Bibliothèque nationale. Diese große Fläche, bis hierher geht es, das Zentrum, das kulturelle Zentrum, beherbergt die neue Nationalbibliothek und das neue Opernhaus. Wir sind schon vorbei. Das ist ein kardiochirurgisches Zentrum. C'est un centre cardiochirurgique en pyramide. C'est
la fondation Onassis qu'il a construit. Il a offert à l'État grec. Das ist die Fondation Onassis, die das gebaut hat und dem griechischen Staat geschenkt hat. C'est pareil aussi avec le centre culturel de Stavros Niarchos. Das ist genauso passiert mit dem kulturellen Zentrum von Stavros Niarchos. Das Zentrum von Athen mit dem Meer. Elle a été tracée parmi les premières artères routières ici à Athènes quand cette ville est devenue capitale de la Grèce en 1834. Das ist die erste vielleicht von den ersten Straßen. Ein Teil von Griechenland wurde befreit von den großen Mächten durch die Hilfe der großen Mächte und so bildete sich die erste Stadt 1831. Klein war diese erste Stadt, freie Stadt, était petit ce premier état. Et ensuite, ont suivi les autres parties de la Grèce, mais assez plus tard. Viel später wurden andere Teile von Griechenland befreit. Ecco, Links nach hinten ist die Akademie von Aristoteles gewesen. Aujourd'hui sont des quartiers. Heute sind die verschiedenen Ambassade Italienne à droite. Rechts die italienische Botschaft, dieses schöne Gebäude. C'est le style néoclassique. Das ist der neoklassistische Stil. Ville ici, c'est la grande place, elle est petite la place, mais c'est la place centrale. Das ist der Hauptplatz von Athen, Syntagma-Platz, hier, an dieser Stelle. Aujourd'hui, le palais et aujourd'hui le palais de... à droite, regardez ces pôles, regardez à droite cathédrale catholique, da wo die Busse stehen, die katholische Kathedrale, la cathédrale catholique, ici à droite. L'architecte en allemand, les trois édifices néoclassiques, hier auf der rechten Seite sind die drei neuklassizistische Gebäude. L'Akademie, l'Université, la Bibliothèque nationale. Die Akademie, die Universität in der Mitte und die Nationalbibliothek, das dritte Gebäude. Tous les trois. Et l'église devant l'Akademie, c'est sur les colonnes Athéna Apollon, auf den Säulen bei der Akademie sind sehr beeinflusst über die Probleme, die noch nicht gelöst sind bis heute. C'est un très beau édifice, das ist ein sehr schöner Bau. Sie begrüßen uns. Allez. Le grand bonbon, c'est aux chaussures. Vous savez que les chaussures pèsent 3,5 kg. Sie sehen jetzt, sie laufen weg. Hübsche Bursche, de beaux garçons.
Vous savez qu'il se présente 90 et les autres changent. Ils partent maintenant, ils vont à la caserne qui se trouve dans les jardins nationaux. Sie laufen zu der Verrückte Griechen. Hi. Und wir haben ein Cappuccino und eine Latte Macchiato bekommen. Wo ist der Title-Server? Wie auch Geld hast du? Une des premières artères dans la ville. Das war eine von den ersten Arterien in der Stadt. Il y a plusieurs hôtels ici de 5 étoiles. Es gibt mehrere Hotels, 5-sternige Hotels. Ai. Es gibt einen Brand hier. Ja, ja. Ah, c'est un hôtel, c'est le... Sie ein Haus oder ein Theater von Piräus, ein sehr schönes Gebäude. C'est le Théâtre. Gäste, ich danke Ihnen für Ihre Teilnahme. Ich hoffe, Sie haben einen schönen, angenehmen Vormittag verbracht bei dieser